Die Gartenbänderschnecke, die auch weismündige Bänderschnecke genannt wird, ist in ganz Deutschland verbreitet. Sie hat sehr unterschiedlich gefärbte, gebänderte und ungebänderte, glänzend leuchtende, nahezu kugelförmige Gehäuse von etwa 2 cm Durchmesser und einem Gewinde mit rund 5 Umgängen. Die Gehäuselippe ist bei dieser Art meistens weiß gefärbt. Als Lebensraum bevorzugt die kleine Landschnecke Gärten, Parkanlagen, Gebüsche, Wälder, Wiesen und Staudenfluren. Bänderschnecken gehören im Sommer zur Lieblingsnahrung der Sinkdrossel, die es versteht, die Schneckengehäuse auf einer harten Unterlage zu zerschlagen, um sich dann mit dem Schneckenweichkörper eine eiweißreiche Mahlzeit zu gönnen.